Hallo, in diesem Video möchten wir kurz auf die Datensicherung eingehen. Zur Datensicherung können wir über zwei Wege gelangen. Weg 1 durch Anklicken der Uhr. Die andere Möglichkeit ist im Programm der Menüpunkt Dienste Sicherung der Camin Futura Daten. Der Aufbau und die Funktionsweise der Sicherung hat sich in Bezug auf das alte Programm nicht geändert. Auch in Futura gibt es die Möglichkeit einer Teil- und einer Komplettsicherung. Beginnen wir mit der weniger verwendeten Komplettsicherung. Hier haben wir komfortabel die Möglichkeit, alle Geschäftsjahre zu sichern. In der Zeile Speichern unter können wir den Sicherungsort selber bestimmen oder wir wählen diesen über diese drei Punkte aus. Im unteren Bereich haben wir optional noch die Möglichkeit, die Sicherung mit einem Passwort zu belegen, und wir können auch nach Beenden der Datensicherung das System automatisch herunterfahren lassen. Bitte denken Sie daran, wenn Sie mehrere Geschäftsjahre sichern, dass Ihr Medium genügend Speicherplatz besitzt. Das Sichern der Dateien kann mehrere Minuten dauern. Ist die Sicherung abgeschlossen, werden wir entsprechend darüber informiert. Bitte beachten Sie, dass diese Dateien nicht für den Zweitrechner geeignet sind. Kommen wir nun zur gebräuchlicheren Teilsicherung. Hier wird nur das angezeigte Geschäftsjahr gesichert. Hier haben wir nun die Möglichkeit, uns selbst auszusuchen, was gesichert werden soll. Zusätzlich zu den Kehrbezirksdaten können wir noch die Camin-Programmdaten, die eigenen Texte, die externen Daten und alle Adressen sichern lassen. Zu den Programmdaten zählen unter anderem die persönlichen Daten wie Name, Adresse, Bankverbindung und so weiter. Zu den externen Daten gehören meistens Fotos und andere externe Dokumente wie Word-Dateien. Und unter dem Menüpunkt Alle Adressen verbirgt sich unser globales Adressmodul. Hierin befinden sich auch Adressen, die beispielsweise über den Energieberater oder über den hydraulischen Abgleich eingegeben worden sind. Um nicht unnötig Zeit zu verbringen, genügt es, wenn Sie dieses Modul ab und an nur sichern. Bitte denken Sie auch hier wiederum daran, dass die Sicherungsdateien nicht für einen Zweitrechner geeignet sind. Damit sind wir mit unserem Video am Ende angelangt und wir wünschen Ihnen bei der Weiterarbeit mit Camin Futura viel Erfolg.